Also Maria, wir sind anders, unsere Kultur, Amüsement, ganz anders. Zum Beispiel, einer der beliebtesten Amüsement von Türken ist sonnenblumenkerne -Çetin. Wenn du sehen ein Türke beim sonnenblumenkerne dann denkst du, denk, er ist kurz vor Orgasmus. Ah. Also die Türken, die lernen ihre erste Amüsement schon mit zwei, drei Jahren. Guck, der stolze Vater fordert seinen Sohn auf. <Gülüyor> <Olum>? <Gülüyor> Hadi göster misafirlere pipini. Hadi oğlum. Kom. Sen gelsin lan pipi hadi. He? Pipi pipi tane kom lan. Hadi lan son kırık suran defol. Nay. Hadi lan. Der Türkan Zeynep Üzümü in der Hand. In dem anderen hat er sein Handy. Also ein Türke ohne Handy ist wie eine Katze ohne Schnurrbart. Wenn Sie der Katze ihr Schnurrbart abschneiden, dann verliert sie ihr Gleichgewicht. Wenn Sie dem Türken sein Handy wegnehmen, passiert dasselbe.